Good morning, friend. Guten Morgen, Freunde. Remember what I promised you last night? Erinnerst du dich, was ich versprochen habe? I promised you that we are going to start with a great Bible verse. Ich versprach dir, dass wir mit einem großartigen Bibelvers beginnen werden. Now I'm going to read the Bible verse from the Passion Translation. Ich werde den Bibelvers aus der Passion-Übersetzung lesen. It's a really good translation. Es ist eine wirklich gute Übersetzung. Now, I would not use the translation for study only, Ich würde nicht nur diese Übersetzung zum Studieren verwenden, but I just read it for devotional. jedoch lese ich sie für Andachten. Now, I have one main translation that I use in English, which is the New King James Version. Ich habe eine Hauptübersetzung, die ich im Englischen verwende, und es ist die New King James Version. But the moment one scripture grips my heart, Wenn jedoch eine Schriftstelle mein Herz ergreift, I always use many different translations and also go in the original language to research. verwende ich zur Nachforschung immer viele verschiedene Übersetzungen und gehe auch zur Originalsprache. So look what he says. Also schau, was da geschrieben steht. But the kingdom of God is not a matter of rules about food and drink. Römer 14, Vers 16. Denn das Reich Gottes besteht nicht aus Vorschriften über Essen und Trinken, But it is in the realm of the Holy Spirit filled with righteousness, joy and peace. sondern es ist im Reich des Heiligen Geistes erfüllt von Gerechtigkeit, Frieden und Freude. See, what is Paul saying? Was sagt Paulus? He's not really talking about eating or not eating. Er spricht nicht wirklich darüber, zu essen oder nicht zu essen. You have to understand the context. Du musst den Kontext verstehen. These people were judging and condemning and criticizing their brothers Diese Leute urteilten, verdammten und kritisierten ihre Brüder, because some of them chose not to eat certain foods as a religious service and others chose to eat. weil einige sich entschieden haben, gewisse Nahrung nicht zu essen als religiöse Tat und andere entschieden sich, diese zu essen. It had to do with their own conscience. They did not allow them to eat certain things. Es hat mit dem eigenen Gewissen zu tun, das ihnen nicht erlaubte, gewisse Dinge zu essen. So in this context, Paul is saying, In diesem Kontext sagt Paulus, he's saying, listen, the kingdom of God is not about these rules and regulations about what you can eat, what you cannot eat. hör zu, in diesem Königreich geht es nicht um Regeln, was du essen darfst und was nicht. It's a completely different thing. Es ist etwas völlig anderes. It's a realm of the Holy Spirit. Es ist ein Reich des Heiligen Geistes. Look what he says in verse 18, which the Passion translation translates beautifully. Schau, was er in Vers 18 sagt, was die Passion-Übersetzung wunderbar übersetzt. Serving the anointed one by walking in these kingdom realities pleases God and earns the respect of others. Dem Gesalbten zu dienen, indem wir in diesen Königreich-Realitäten leben, gefällt Gott und gibt irdischen Respekt von anderen Menschen. Man, I love this. Ich liebe das. Walking in these kingdom realities. In diesen Königreich-Realitäten leben. You see, it's a kingdom reality that peace, joy, and righteousness is part of this kingdom. Es ist eine Königreich-Realität, dass Friede, Freude und Gerechtigkeit zu diesem Königreich gehören. But this does not mean that you actually walk in it. Aber das heißt nicht, dass du tatsächlich darin lebst. And that is one of the problems. Und das ist eines der Probleme. You remember the devotional we did about experiencing? Erinnerst du dich an die Andacht, die ich über Erleben gemacht habe? Nothing in the kingdom helps you unless you come to the place of experience. Nichts im Königreich hilft dir, es sei denn, dass du es erlebst. So the Passion Translation says it right. We need to walk in these realities. Die Passion-Übersetzung sagt es richtig. Wir müssen in diesen Realitäten leben. And I'm going to take out just the one reality, which is peace. Ich werde nur eine Realität herausnehmen, und zwar Frieden. You know, the meaning of peace, which comes from the ancient Hebrew concept, Die Bedeutung von Frieden, was aus dem alten hebräischen Konzept kommt, which is rooted in the word shalom. was im Wort Shalom den Ursprung hat. The shalom word, it means a complete wholeness, Das Wort Shalom bedeutet eine Vollständigkeit, plenitude, a completeness, a soundness, eine Vollkommenheit, eine Perfektion, health, safety, and prosperity. Gesundheit, Sicherheit und Wohlstand. And according to the Hebrew, it carries with it the implication of permanence. Und gemäß dem Hebräischen trägt es in sich das Wort Beständigkeit,
von Dauer sein. You know what that means? Weißt du, was das bedeutet? It means it does not depend on anything around you. It's permanent. Es bedeutet, dass es nicht davon abhängt, was um dich herum geschieht. Es ist von Dauer. So God desires for everyone in his kingdom to experience this peace permanently. Gott wünscht sich, dass die Menschen in seinem Königreich diesen Frieden beständig, dauernd erleben. My friend, I'm going to make a very strong statement here. Mein Freund, ich mache hier eine sehr klare Aussage. If you do not experience that kind of peace, Wenn du diese Art von Frieden nicht erlebst, which is wholeness, completeness, Ganzheit, Vollständigkeit overall well-being, und allgemeines Wohlergehen, a life of victory and health and safety and prosperity, ein Leben des Sieges, der Gesundheit, der Sicherheit und des Wohlstandes, you are not experiencing what Jesus paid for on the cross. erlebst du nicht, wofür Jesus am Kreuz bezahlt hat. Jesus paid to put you inside of that kingdom. Jesus bezahlte, um dich in dieses Königreich hineinzuversetzen. And as a citizen of that kingdom, that kind of a peace is your legal right. Und als Bürger dieses Königreiches ist diese Art von Frieden dein gesetzlicher Anspruch. But you know, very few Christians have it permanently. It's very passing and depending on circumstances. Wenige Christen erleben es dauernd. Es geht vorbei und hängt sehr stark von den Umständen ab. I call this fake peace. Ich nenne dies gefälschten, falschen Frieden. Peace that depends on circumstances is in reality fake peace. Frieden, der von Umständen abhängt, ist in Wirklichkeit falscher Frieden. That's not the peace that we desire. Das ist nicht der Friede, den wir uns wünschen. And it's not the peace that God desires for us. Und es ist nicht der Friede, den sich Gott für uns wünscht. So, God has a kingdom ready for you to walk in and experience. Gott hat ein Königreich für dich bereit, um darin zu leben und es zu erleben. And one of the attributes in this kingdom is incredible peace, which is well-being. Und eines dieser Attribute im Königreich ist unglaublicher Friede, was Wohlbefinden bedeutet. A general overall well-being, Ein allgemeines Wohlbefinden, independent of your circumstances. unabhängig von deinen Umständen. We will continue tomorrow. Wir werden morgen weitermachen.